Ihr wolltet von mir wissen, welche Abenteuer ich sonst noch so geplant habe, welche Reiseziele es gibt und wie die Vorbereitung läuft, beziehungsweise welche Infoquellen ich dafür durchgehe. Und das erzähle ich euch jetzt. Während ich euch das erzähle, backen wir ein bisschen. Also nur Pancakes, aber nee, da passiert auch ein bisschen was. Wo ich noch hin will, ist auf jeden Fall, ich habe noch 2,5 Wochen Urlaub im August und ich habe ja schon erzählt, dass ich sehr gerne meistens alleine unterwegs bin und das werde ich dann höchstwahrscheinlich in der Zeit auch machen. Und weil das gerade mit Corona so unsicher ist, habe ich mir überlegt, mache ich irgendwas in der Nähe. Falls andere Länder dann doch zum Risikoland erklärt werden, habe ich jetzt nicht so ein großes Problem. Übrigens, vielen Dank an, ich sage jetzt einfach mal an Maggie. Die hat mir nämlich eine neue Kaffeekanne geschenkt, die sie noch übrig hatte. Und vermutlich hatte sie Mitleid, als sie meine alte, schrubbelige Kanne gesehen hat. Von daher, jetzt passt das auch besser zu den Mengen von Kaffee, die ich normalerweise konsumiere und nicht nur so eine kleine Espresso-Kanne. Vielen Dank. Unter anderem wollte ich immer mal nach Passau. Das ist jetzt auch nicht so nah an dem Ort, wo ich wohne. Und ich dachte, auf dem Weg dahin gibt es doch bestimmt noch viele schöne andere Orte. Ich wollte zum Beispiel immer mal in die Eifel. Das werde ich machen. Dann habe ich Freunde in Erfurt, die werde ich besuchen. Und dann wolltet ihr wissen, unabhängig von Corona, ob ich da auch irgendwelche Reiseziele habe. Ja, ganz viele sogar. Also natürlich Marokko, habe ich ja schon ein paar Mal erwähnt. Ich war jetzt schon sehr, sehr lange, für meinen Geschmack zu lange nicht da. Und das würde ich dann gerne als allererstes wieder machen. Natürlich gerne auch mit dem Kombo, aber es gibt auch Reiseziele, wo ich gerne hin will, unabhängig vom Kombo. Ich kann jetzt nicht nach Südostasien mit dem Kombo fahren, also vielleicht ginge auch das, aber so viel Zeit habe ich nicht. Und ansonsten, ich war zwar schon mal in Bergen, aber noch nie so richtig, also noch nie in den Alpen. Das würde ich total gerne mal machen, zum Wandern. Aber auch nicht jetzt in der Zeit, da ist mir das dann auch zu voll und während der Sommerferien und so habe ich nicht so Bock drauf. Deswegen fahre ich lieber an Orte, die jetzt nicht so offensichtlich sind. Ja, was würde ich noch gerne sehen? Natürlich war schon mal in Portugal und Spanien, Frankreich, da würde ich gerne noch mal hin. Aber auch das gehört ja eher zu den beliebteren Regionen. Ja, und dann möchte ich natürlich nicht nur in Marokko surfen, sondern irgendwann auch mal woanders und ein bisschen mehr von Afrika sehen, nicht immer nur bis Marokko kommen. Und dann habe ich schon mal geguckt, wie es aussieht mit Senegal. Da kannst du auch surfen, das würde ich sehr gerne mal machen. Tja, dann habe ich gerade von Asien gesprochen. Da finde ich ganz viele Länder interessant. Kambodscha, Vietnam, Malaysia, Thailand, warum nicht Thailand? Also ich habe noch gar nicht so viele verschiedene Länder, furchtbar viele verschiedene Länder auf der Welt gesehen, weil ich halt einfach so häufig immer nach Marokko gefahren bin. Aber eigentlich interessiert mich fast alles. Es gibt wenig Orte, die ich sehr furchtbar uninteressant finde. Ich würde auch gerne mal weiter in den Osten fahren, mir da die Länder angucken. Slowenien, Mazedonien, Albanien, Georgien, Armenien. Mich interessiert auch der Iran, wobei da meine Bedenken auch irgendwie anders sind als bei anderen Ländern. Infoquellen. Also was ich auf keinen Fall mehr benutze, sind sind Reiseführer. Also das habe ich für meine ersten Reisen so gemacht und wenn man dann mal so langsam mitkriegt, wie das funktioniert und was für einen funktioniert, kann ich nur sagen, nö, Reiseführer finde ich nicht so geil. Da stehen ganz häufig sehr viele Klischees und Stereotype drin und ja, die Infos entsprechen oft nicht meinem Geschmack. Dann mache ich mich lieber selber auf die Suche oder recherchiere im Netz und das kann alles Mögliche sein, über irgendwelche Blogs, Instagram-Accounts, YouTube-Kanäle, einfach über Google. Da lese ich die Bewertung, gucke mir einfach die Karten an, was gibt es da alles so. Dann gibt es natürlich Travel Wiki. Da hole ich mir so die Basics zu, was sind so übliche Preise für was, welcher Bus fährt, wie komme ich von A nach B. Ich muss hier jetzt mal eben viel rühren. Also falls ihr euch fragt, ob das nicht einfacher wäre mit einem Handrührgerät oder so, ob ich sowas nicht gerne im Kombo hätte. Ich vermisse das nicht, denn zu Hause, ich weiß, das ist irgendwie merkwürdig, aber zu Hause meine Teige und so, ich mache das nie mit einem Rührbesen, auch Kuchen nicht, ich mache das immer mit einer Gabel. So, jetzt mache ich hier die ganzen blöden Klümpchen weg. So, jetzt werde ich mal die Pfanne anmachen und das Öl heiß. Übrigens sind hier jetzt nur 2 Zutaten drin und zwar
Mehl, ganz normales Weizenmehl und Mandelmilch. Normalerweise nehme ich Sojamilch, weil das Lecithin davon halt bindet und das sind so meine 2 Zutaten Pancakes. Das genügt und funktioniert immer. Wenn man die fluffig haben will, wie American Pancakes, dann macht man einfach ein bisschen Backpulver rein und dann gehen die schön hoch. Ist natürlich gut, wenn man den Teig in die Pfanne haut und dann fällt einem auf, dass man keinen Pfannenwender hat. Aber auch da werden wir uns behelfen mit einer Gabel. Oh Gott, alle Eltern dieser Welt schreien gerade, nicht mit der Gabel in die beschichtete Teflonpfanne. Dum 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 dum. Die sind halt weniger gebacken, sondern mehr frittiert. Ja, und ansonsten ist mir eigentlich fast egal, wohin ich reise, weil die meisten Orte habe ich ja noch nicht gesehen und wichtig ist eher so der Stil des Reisens. Und ja, dass man Sachen essen kann, die man noch nie gegessen hat, die man nicht kennt. Dass man Architektur sieht, die man so nicht gewohnt ist. Oder Pflanzen, Leute, Kleidung, Gerüche, Musik. Ja, und normalerweise, wenn ich jetzt nicht mit dem Combo reise, diese Flugzeuge. Ja, und wenn ich jetzt nicht mit dem Combo irgendwo unterwegs bin, dann habe ich natürlich irgendwelche Unterkünfte. Und dann mache ich das meistens auch so, dass ich mir irgendeine Ferienwohnung oder so miete oder ein Zimmer. Und dann von da aus irgendwie die Gegend erkunde oder rumreise von einem Hostel zum nächsten. Hauptsache mittendrin und Leute kennenlernen, Alltag kennenlernen, soweit das eben geht als Tourist. Ne? Irgendwelche Kioskbesitzer haben, die dich wiedererkennen nach 3 Tagen. Da deine Kekse kaufst. Und ansonsten natürlich viel Kaffee trinken. Living the Gangster Life mit der Gabel in die Teflonpfanne. Die sind schon richtig hart drauf. Ja, und ansonsten mag ich eine Mischung aus Stadt und Natur. Weil manche Städte sind echt interessant. Die meisten modernen Städte interessieren mich nicht so. Wenn sie alt sind, finde ich es besser. Und ansonsten gibt es ja alles Mögliche. Berge, Täler, Flüsse, Seen, Wüsten, Dünen, Meer, Strände, Buchten, Wälder. Finde ich alles gut. Ich fahre auch in anderen Ländern gerne Auto. In Marokko zum Beispiel ist das ganz lustig. Muss man sich zwar erstmal daran gewöhnen, dass da die Dinge etwas anders laufen, aber das ist dann auch so wie Urlaub vom Autofahren in Deutschland. Ich habe meinen Führerschein in der Großstadt gemacht. Das war auch ein schönes, hartes, gutes Pflaster. Das hat mich auf jeden Fall sehr gut auf die Turbulenzen in Marokko vorbereitet, auch wenn hier keine Eselskarren über den Kreisverkehr fahren und keine Kühe in Transportern. Also schon, aber nur anders. So, da haben wir jetzt gleich noch ein bisschen Apfelmus drauf und mich würde mal interessieren, was sind denn so eure Lieblingsorte oder Ziele, wo ihr noch hinreist? Und vielleicht habt ihr irgendeinen Tipp oder eine Empfehlung, was ich auf jeden Fall mir mal angucken sollte oder wo ihr es besonders schön findet. Ja, und ansonsten wünsche ich euch eine schöne Woche und danke fürs Zusehen.